Die Nägel im Zaun Es war einmal ein kleiner Junge, der schnell wütend wurde und dann ausrastete. Da gab ihm sein Vater einen Hammer und eine große Packung voller Nägel und sprach, jedes Mal, wenn du wieder wütend wirst und ausrastest, gehst du zu diesem Lattenzaun und schlägst einen Nagel hinein. Der Junge war damit einverstanden, auch wenn er den Sinn dahinter nicht verstand. Am nächsten Tag hämmerte der Junge bereits 25 Nägel in den Zaun. Die Tage vergingen und mit jedem Tag wurden es weniger Nägel, die der Junge in den Zaun schlug. Ihm wurde bewusst, dass es einfacher war, nicht auszurasten, statt Nägel in den Zaun zu hämmern. Eines Tages war es schließlich soweit, dass er überhaupt nicht mehr ausrastete. Ganz stolz teilte er das seinem Vater mit. Der Vater nahm ihn bei der Hand und ging mit ihm zum Zaun und sprach, Von nun an machen wir es so. Für jeden Tag, den du nicht ausrastest, darfst du einen Nagel wieder aus dem Zaun ziehen. Der Bub war einverstanden. Wieder vergingen viele Tage, bis der Junge zu seinem Vater lief und ihm mitteilte, Dass nun kein Nagel mehr im Zaun ist. Der Sohn freute sich riesig. Gemeinsam gingen sie zum Zaun. Der Vater sagte zu ihm, Ich bin so stolz auf dich. Das hast du toll gemacht. Aber schau dir die vielen Löcher im Zaun an, die die Nägel hinterlassen haben. Der Zaun ist nicht mehr der, der er einmal war. Der Junge stimmte seinem Vater zu. Der Vater fuhr fort, Denk daran, wenn du das nächste Mal wütend etwas zu anderen Menschen sagst. Deine Worte können Narben hinterlassen, So wie diese Nägelspuren im Zaun hinterlassen haben. Auch wenn du dich entschuldigst und es dir unendlich leid tut, Die Narben der Worte bleiben.